Kompressionsstrümpfe sind heute in vielen Farben und Designs erhältlich. Sie helfen im Alltag und bei Krankheiten. Ob im Sport, beim langen Sitzen oder auf Reisen. Kompressionsstrümpfe sind echte Alltagshelfer. Fleischfarbene Modelle für Ältere, das war gestern. Heute sind die Strümpfe ein Accessoire. Sie sorgen für bessere Durchblutung, leichtere Beine, können Krankheiten vorbeugen und Leben retten. So wie bei Lisa Berger. Die 41-Jährige ist immer auf Achse, bis sie plötzlich krank wird. Ich hatte eine schwere Infektion. Daraus resultierte dann eine Thrombose. Und die Thrombose verursachte dann eine Lungenembolie. Und die hat mich ziemlich krank gemacht. Da musste ich dann auch im Krankenhaus behandelt werden. Seit einiger Zeit ist der Kompressionsstrumpf ihr ständiger Begleiter. Heute ist Kontrolltermin bei ihrer Ärztin. Die Thrombose ist der Verschluss von einer tiefen Vene. In den meisten Fällen sind es die tiefen Beinvenen. Durch den Verschluss des Gefäßes kommt es zu einem Rückstau von dem Blut im Bein und dadurch zu Schmerzen, Schwellungen. Wenn sich von dieser Thrombose was ablöst und Richtung Herz gespült wird, dann kann es mitunter zu einer Lungenembolie kommen, welche auch lebensbedrohlich werden kann. Bei solchen Venenerkrankungen kommen neben der Blutverdünnung auch Kompressionsstrümpfe zum Einsatz. Das Prinzip ist einfach. Wir haben zum einen den Druck auf die Venen. Dadurch wird die Durchblutung gefördert Richtung Herz zurück. Dadurch können sich keine neuen Trompen auf den bestehenden Thrombus anlagern. Und zum anderen haben wir quasi auch eine Verringerung der Ödemlast. Das heißt, das Wasser, das sich potenziell durch den Stau im Bein bildet, wird verringert. Heute geht es Lisa Berger wieder gut. Auch aufgrund der Strümpfe, die sie jeden Tag trägt. Lästig ist es natürlich schon. Aber der Nutzen überwiegt einfach. Und wenn ich merke, dass es mir dadurch besser geht und meine Beine nicht so schmerzen, dann trage ich sie gerne. Auch Krampfadern sind ein Fall für den Kompressionsstrumpf. Wenn Venenklappen nicht mehr richtig schließen, versackt das Blut und staut sich. Durch den Druck des Strumpfes kann es leichter wieder nach oben fließen. Es gibt unterschiedliche Klassen von 1 bis 4. Faustregel, je höher die Klasse, desto größer der Kompressionsdruck. Bei Venenproblemen wird typischerweise Klasse 2 verschrieben. Die Indikation, welche Klasse verwendet wird, entscheidet der Arzt gemeinsam mit dem Patienten und natürlich anhand des Befundes. Der Kompressionsstrumpf kommt noch bei unterschiedlichen anderen Erkrankungen zum Einsatz, wie zum Beispiel beim Lipödem, beim Lymphödem, nach größeren Operationen und in der Schwangerschaft. Am besten kauft man so einen Strumpf im Fachhandel, im Sanitätshaus oder der Apotheke. Denn die richtige Beratung ist das A und O. Kompression ist nicht gleich Kompression. Wir unterscheiden grundsätzlich immer zwischen medizinischen Kompressionsstrümpfen, die ich auf Rezept bekomme, oder Strümpfe, die ich im Freiverkauf bekomme. Grundsätzlich unterscheiden wir bei den medizinischen immer zwischen rund- und flach gestrickter Kompressionstherapie. Rundstrick nehme ich für venöse Erkrankungen her. Flachstrick, da habe ich Ödemeinlagerungen, Wassereinlagerungen, vielleicht ein Lipödem. Und einen flach gestrickten Kompressionsstrumpf erkenne ich hinten immer an der Naht. Kompressionsstrümpfe müssen perfekt sitzen, damit sie wirken können. Dazu wird das Bein von Lisa Berger genau vermessen. Für viele kommt jetzt der anstrengendste Teil, das Anziehen. Also am besten ist natürlich, dass man den Strumpf schon früh am Morgen anzieht. Und grundsätzlich schaut man am besten drauf, dass die Fußnägel möglichst kurz geschnitten sind, sodass man von dem Strumpf auch lang noch was hat. Und wenn man eine Schlupfhilfe hat, dann erleichtert man sich das Anziehen halt da auch noch mal. Als erstes den offenen Strumpf komplett auf links ziehen, dann über die Anziehhilfe und den Fuß stülpen. Stück für Stück hochrollen, dabei niemals reißen. Es dürfen sich keine Falten bilden. Alle 6 Monate bekommen Sie neue Strümpfe auf Kassenrezept. Im Sport- und Freizeitbereich werden Kompressions- und Stützstrümpfe immer beliebter, etwa im Ballsport oder beim Laufen. Auch Christina Scheels rennt nicht mehr ohne. Also ich bin tatsächlich durchs Marathontraining zu den Kompressionssocken gekommen. In meinen Trainingsgruppen hatten alle Läufer diese Socken an. Habe es auch mal ausprobiert. Und die Beine sind dadurch weniger schnell müde, fühlt sich irgendwie leichter an. Und vor allen Dingen erholt man sich später besser, schneller. Viele versprechen sich bessere Leistung und schnellere Regeneration durch die Kompression. Zum Beispiel weniger Muskelkater.
kann das sein? Die Studienlage ist dürftig auf diesem Gebiet, aber es klingt plausibel, dass wir zum einen natürlich weniger Beinödeme haben durch die Kompressionswirkung, zum anderen durch die bessere Durchblutung vom Bein eine bessere Regeneration nach dem Sport, mitunter vielleicht auch weniger Muskelkaterzeit und viele Patienten berichten natürlich auch, dass sie einen besseren Halt haben durch den Kompressionsstrumpf. Ich würde mir allerdings keine Wunder erwarten und keine Leistungssteigerung. Kompressionsstrümpfe können die Haut allerdings austrocknen, daher regelmäßig eincremen. Damit die Strümpfe lange halten, sollte man sie täglich reinigen, am besten im Schonwaschgang. Bei Flugreisen greift Christina zur Thrombosevorbeugung zum Stützstrumpf. Ich habe zwar jetzt nichts an den Venen oder irgendwie Probleme mit dem Bein, aber ich finde es einfach angenehmer. Die Beine bleiben leichter oder man spürt es richtig, wie leicht die werden, sobald man die Strümpfe anzieht. Und sie werden nicht so müde bei Flugreisen. Auch wer jobbedingt viel sitzt oder steht, kann den Beinen etwas Gutes tun. Gerade im Sommer ist Kompression eine Wohltat. Frauen, die zyklusbedingt zu Wassereinlagerungen neigen, können auch von Kompressionsstrümpfen profitieren. Aber aufpassen soll man natürlich unbedingt bei Arterienproblemen, Arterienverkalkungen und auch bei Herzinsuffizienzen. Also das bedeutet, wenn das Herz nicht mehr richtig pumpt, dann bitte vorab unbedingt kardiologisch abklären lassen. Fazit: Kompressionsstrümpfe können so einiges und sehen dabei sogar richtig gut aus.